Männer und Frauen flirten ja teilweise auf sehr verschiedene Arten. Doch wie kannst du als Mann davon ausgehen, dass eine Frau an dir interessiert ist, während sie mit dir redet? Im heutigen Video geht es genau um das Thema. Ich bringe dir acht Punkte, wo dir die Sicherheit geben, dass eine Frau an dir interessiert ist. Ich bin gerade vor kurzem mit ein paar Kollegen und Kolleginnen in einer Bar gewesen. Und dort ist es auch ums Thema Flirten gegangen. Und wir haben uns gefragt, wie funktioniert das eigentlich? Wie findest du als Mann raus, ob eine Frau an dir interessiert ist? Ich meine, sie sagt dir nicht einfach so schnell, dass sie mit dir ins Bett hüpfen will oder dass sie mit dir eine Beziehung will. Und im heutigen Video geht es genau um das Thema. Ich bringe dir acht Punkte, die dir mehr Sicherheit geben beim Flirten. Punkt Nummer 1. Ihr habt ein Date miteinander oder ihr lernt euch gerade frisch kennen. Und dir fällt auf, während sie mit dir am Reden ist, dass sie mit ihren Haaren spielt. Das kann sein, dass sie zum Beispiel mit den Haaren so die um den Finger wickelt oder dass sie das Haar so hinterwirft und den Nacken frei macht. Punkt Nummer 2. Du merkst, dass sie sich über die Lippen fährt. Das kann sein, dass sie zum Beispiel mit dem Finger, während sie mit dir am Reden ist, unbewusst über ihre Lippen fährt oder dass sie auf ihre Lippen beißt. Das sind ganz klar Indikatoren, dass sie sich von dir angezogen fühlt. Punkt Nummer 3. Ihr Körper ist auf dich ausgerichtet. Es gibt sicher, dass du mit einer Frau ein Gespräch hast und sie tut sich abwenden von dir. Aber wenn eine Frau sich zu dir ausrichtet und auch ihre Körpersprache öffnet zu dir und nicht so immer da hockt, das kann okay sein am Anfang, dass sie so hockt, aber wenn sie sich öffnet und wenn sie dich auch spiegelt, wie man so schön sagt, wenn sie deine Körpersprache etwa kopiert, die du hast, dann ist es ein ganz klares Anzeichen, dass sie dir interessiert ist. Punkt Nummer 4. Sagen wir, du bist mit einer Frau am Reden, dann du mal genau anschauen, wie gross ihre Pupillen sind, während sie mit dir redet. Vor allem, wenn ihr länger Augenkontakt habt, schau mal, ob ihre Pupillen grösser sind oder ob sie kleiner sind. Wenn die Pupillen gross sind, ist es ein klares Anzeichen, dass sie sich sehr wohl fühlt in deiner Gegenwart. Punkt Nummer 5. Sie ist auffällig viel in deiner Nähe. Sagen wir, du bist in einer Bar, du hast mit ihr geredet und dann wendest du dich ein bisschen ab und redest mit anderen Kollegen. Aber wenn eine Frau wirklich an dir interessiert ist, wirst du merken, dass sie immer in deiner Nähe wird sein. Sie wird vielleicht zufällig mit einem anderen Kollegen gerade hinter dem Rücken mit ihm reden. Punkt Nummer 6. Sie berührt dich immer wieder zufällig. Das heisst, wir sind zum Beispiel miteinander am Reden und während sie dir voller Freude irgendeine Geschichte erzählt, berührt sie dich die ganze Zeit. Zum Beispiel an der Schulter oder sie berührt dich mal bei den Händen, während die am Hocken sind, am Tisch. Und der siebte Punkt ist eigentlich der lustigste Punkt von allen. Und zwar geht es genau um Witz. Du erzählst in einer Gruppe vielleicht irgendeinen Witz, der eigentlich gar nicht so lustig ist, oder du bringst irgendeine Bemerkung, die vielleicht nicht mal so angebracht ist, aber sie ist die Einzige in dieser Gruppe, die zu dem lacht oder das cool findet. Punkt Nummer 8. Ihr habt miteinander Nummern getauscht, du schreibst ihr irgendetwas und sie schreibt immer eine Gegenfrage zurück. Es ist also immer, wenn du sie etwas fragst, fragt sie dich etwas zurück. Oder wenn du sagst, lass uns mal dann und dann abmachen und sie hat vielleicht keine Zeit, dass sie einen anderen Vorschlag macht, dass sie es nicht einfach so sein lässt. So, das war es vom heutigen Video. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Schreib mir doch in die Kommentare mal rein, welchen Punkt das dich am meisten überrascht hat oder an welchen Punkt dass du am wenigsten gedacht hast. Und wir sehen uns bald wieder. Macht's gut. Ciao zusammen.